So, heute in dem Video möchte ich euch zeigen, wie ich mit OpenCode und Qwen 3.8 27 Billionen diese kleine Webanwendung habe generieren lassen. Das Ziel ist es, einen Soundeffektgenerator für Kinder bereitzustellen. Hier links seht ihr OpenCode. Ich habe das Ganze mit OpenCode generieren lassen. Hier unten seht ihr das angebundene Modell. Und gelaufen ist das Modell auf zwei RTX A6000 Grafikkarten. Gestartet ist mein Projektordner mit einer Instruction OpenCode MD und alles, was ihr hier seht, war nicht vorhanden zum Start, sondern wirklich nur diese Datei hier. In dieser Datei ist komplett die Anwendung beschrieben. Ja, also einmal, um was es geht, ja, eine Soundbox, ein Soundgenerator, Effektgenerator, dann die Regeln, wie das Ganze umzusetzen ist, die API-Endpunkte, die ich bereitstelle, damit ich Stable Audio 3.0 SFX quasi verwenden kann. Das habe ich auch auf meinem Blog www.ai-box.eu beschrieben. Link zu meinem Blog findet ihr in der Beschreibung. Ich verwende Ollama als Inferencing-Server, einmal für OpenCode und natürlich auch hier für diese kleine Web-App, um einen Prompt optimal schreiben zu lassen. So, Projektaufbau etc. Ich veröffentliche diese Datei mit, könnt ihr euch dann im Detail quasi anschauen. Die Entwicklung hat 225.364 Tokens benötigt, damit das Ganze einmal generiert wurde. Und ja, es ist nach wie vor verbesserungsfähig, ja, aber für den ersten Wurf finde ich es genial. Ich habe hier schon ein bisschen rumgespielt, ja, ich kann diese Dateien auch speichern, wenn ich möchte, dann wird das Wave heruntergeladen und ich kann mir zum Beispiel anhören, wie ein Wolf klingt. Auch sehr schön ist dieser Sound, dieser Creaky Door. Und jetzt ist natürlich die Idee, dass ich hier in diesem Textfeld beschreiben kann, was ich gerne als Soundeffekt hätte. Ja, eine Doorbell, vertippt, doch Doorbell and Creaky Door. Wenn ich jetzt auf Make Sound drücke, seht ihr hier, der Ollama-Server lädt jetzt das Qwen 3.8 Modell, optimiert so die Hoffnung, diesen Prompt, und im nächsten Schritt kann ich dann entsprechend einen Sound auch erzeugen lassen. Ja, funktioniert jetzt noch nicht super gut. Er hat jetzt einfach hier Doorbell Creak genommen. Schauen wir mal, was passiert. Jetzt ruft ich spiele es nochmal ab. Das hat jetzt sich etwas, finde ich, komisch angehört. Lassen wir das Ganze noch einmal generieren, wollte ich sagen. Geht doch ziemlich schnell, wie er das erstellt. Also ich denke, ich kann hier noch optimieren, ja, aber mir ging es darum, einmal zu zeigen, was lokal möglich ist, was man alles machen kann und eigentlich wie toll das funktioniert. Ja, und jetzt könnte ich einfach hier im Dialog mit OpenCode ihm sagen, dass ich gerne den System Prompt auch sehen würde in einer Konfigurationsdatei, ja, dass er mir zeigt, wo er das abgelegt hat, und ich das Ganze vielleicht optimieren möchte, weil ich jetzt in der aktuellen Version noch nicht so happy bin. Genau, ich werde das Ganze weiter vorantreiben, dann gibt es nochmal ein Update-Video, und wenn euch dieser Beitrag, das Video gefallen hat, ja, dann hinterlasst gerne ein Like, abonniert meinen Kanal und ich freue mich, wenn ihr mal wieder vorbeischaut.